Moin Moin und hallo. Heute möchte ich euch gerne zeigen, wie man die Keycaps von unserer Voting, in dem Fall ist es eine Voting 2HE Keyboard, also eine Tastatur im hochpreisigen Segment. Es ist eine Tastatur, die mechanisch funktioniert, mit sehr analoger Aufbauart, welches gut ist, denn dadurch haben wir Magnetsensoren unter den Tasten und können diese dann nämlich verwenden, um genau präzise zu steuern. Wenn ihr Pro-Gamer seid und viele Stunden natürlich hier drauf rumhämmert, dann ist es so, dass es irgendwann mal zu Schäden kommen kann. Doch das ist ja bei solch einer Tastatur nicht so tragisch. Wir können nämlich einzelne oder alle austauschen. Wenn ihr alle austauschen wollt, nehmt euch so 10, 15 Minuten. Das dauert nämlich. Ihr müsst jede Taste einzeln reindrücken. Was aber sinnvoll ist, weil wir jede einzelne auch herausnehmen können. Das wollen wir jetzt mal betreiben. Wir haben dafür ein Tool von Voting, wo auf einer Seite drauf steht Switch und auf der anderen die Keycap. Wir nehmen die Keycap-Seite nun nach unten. Die Switch-Seite ist der Schalter darunter. Keycap, das heißt, wir haben hier und dort wieder hakende Nasen, wie ihr sehen könnt. Und können so dann unter die Tastatur gehen. Das heißt, wir sliden rein, klack, hören bis es klackt und können dann den Button nach oben herausziehen. Zack, zack, ein bisschen draufdrücken und dann klappt das. Zack, 90 Grad drehen, zack und raus damit. Damit haben wir diese Taste jetzt in der Hand und können den Aufbau uns anschauen. Wir sehen dort ein Kreuz im Negativen und dort ein Kreuz im Positiven. Darunter ist nämlich der Taster, der sich dann hoch und runter bewegen kann. Und zwar in einem analogen System. Um eine neue Taste zu verbauen, schaut, dass ihr sie richtig rum positioniert und setzt sie auf und drückt sie in Position. Dann ist sie wieder montiert. Bei der Space-Taste ist das ein wenig komplexer. Dort gehen wir auch mit der Freundin runter, aber haben jetzt rechts oder links zur Hilfe eine weitere Hand genommen. Zack. Warum? Das werdet ihr jetzt sehen, weil dort haben wir 3 Areas. Dort, dort und dort, wo die Befestigung stattfindet. Ihr seht hier, dass der LED-Anteil in der Mitte positioniert ist und rechts und links nur Führungskumpels. Dort müsst ihr auch aufpassen, wenn ihr diese installiert, dass der Strich nach oben ragt und dass ihr gerade auf alle 3 drauf kommt und sie dann rechts und links zur gleichen Zeit festdrücken und dann in die Mitte. So ist sie wieder gut montiert. Was wir auch noch haben, ist die Sonderbauform hier. Dort, seht ihr, kommen wir kaum gut runter. Das heißt, wir müssen uns ein etwas Plätzchen suchen, der hier im unteren Bereich der Enter-Taste zu finden ist und können dann die ganze Taste oben herausnehmen. Dort ist sie. Und hier seht ihr auch warum. Dieser Switch ist nämlich 90 Grad gekippt. Die LED ist auf der linken Seite und wir haben auch noch Führungsfreunde in der Mitte. Auch diese sind 90 Grad gekippt. Nun kommen wir mit einer neuen Taste an und haben hier 3 übereinander liegende. Schaut an, dass ihr das mit dem Layout richtig, natürlich positionstechnisch darüber legt und drückt es fest. Erledigt. Und so könnt ihr jetzt die ganze Tastatur durchgehen und so natürlich im Layout, welches ihr haben wollt, Kuverts, Kuverti oder was es gibt oder selber was kreieren, könnt ihr sie aufbauen. Wenn ihr dieses Tool nicht haben solltet, könnt ihr eine Spitzzange nehmen
oder ihr nehmt eure Hände. Vor allen Dingen bei diesen freiliegenden Tasten ist das sehr gut möglich. Dann wird es aber etwas schwieriger natürlich bei den, die hier in der Mitte sind. Ne? Da kommt ihr nicht so gezielt dran. Das heißt, dort müsstet ihr euch dann hinbauen von oben nach unten. Ne, ihr wollt jetzt hier ans G. Das heißt, ich würde oben beginnen, diese auszuballern. Müsst aber jetzt mehrere nehmen, die ich dort hinaushole mit meinen eigenen Händen und könnte mich dann so nach unten weiterbauen. Und danach, nicht vergessen, packt die ausgepackten wieder rein und so könnt ihr euch dort nämlich dann wieder hinbauen, um dort auch einen Wechsel ohne dieses Teil hier hinzubekommen. Ist aber viel einfacher damit. So bekommt ihr also auch eure Tasten an eurem Gerät und zwar in dem Fall an einem sehr schönen, sehr professionellen Layout der Wooting 2 HE zustande. Ich sage vielen Dank fürs Zuschauen. Bitte abonniert mich, gebt mir positives Feedback und bis zum nächsten Mal. Sun Sun. Ihr könnt auch, was cool ist, vielleicht die Farben verändern. Das heißt, ihr macht zum Beispiel Numpad in weiß. Es gibt nämlich weiß und schwarz etc. Oder macht die F-Tasten in weiß etc. Ihr könnt euch dort auch individuell austoben. Sun Sun.